Was feiern wir eigentlich am Valentinstag? Das Erste, ich liebe dich. Und das Hunderttausendste. Wir feiern den Kuss, den Streit, die Versöhnung. Wir feiern die Vielfalt. Und die, die auch als Single nie alleine sind. Wir feiern die Liebe für alle. Weil ich ein Mädchen bin. BIPA. Jetzt neu, die vegane Kosmetik von Look by BIPA Pure. Exklusiv bei BIPA.